Werden wir sehen. Jo. Diesmal mach ich Traktion nicht zu früh raus am Start. Vorhin zu früh rausgemacht. Gleich der Arsch weggegangen. Komm ab euch. Ja, danke. Viel Spass. Viel Spass. Okay Thomas, stay calm, focus. Go, go, go. Go, go. Car right. Hold your line. Still there. Hold your line. Clear right. Starts okay, we're still in this. Come on, wake up. Ich wusste es. Ich hab's gesehen. On your right. Clear right. Das der das Bremsen nicht schafft. Klar, er fährt ohne Spoiler. Oder ganz wenig. Sektor 2 ist yellow. Boah, muss ich jetzt überwiesen, weil sich hier einer dreht, ey. Geholt mich noch einer. Jetzt fließt hier nochmal ab, der Ong. Green Flag Sektor 2. Ja, erstmal die Reifen ans Arbeiten bringen. Ja, erstmal die Reifen ans Arbeiten bringen. Yellow Flag Sektor 3. P3. Boah. Boah, knallte mich an wie in die Knangerei. Alter Schwede, ey. Fullpfosten, wa? Sektor 3 is clear. Moe has retired. Oh, raus. Ja. Strecke bringt dir kein Glück, wa? Ja, gut zu machen. Vor mir fliegt einer ab. Der geht auf die Wiese, kommt im 90 Grad Winkel wieder rein und hämmer mich voll in der Seite. Motor alles im Arsch, ey. Konzentriere spielen. Yellow Flag Sektor 2. Boah, ich wieder da. Jo. Sektor 2 is clear. Sektor 1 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 is clear. Die Reise sind cold. Okay Thomas, hold your nerve, just keep it smooth, no mistakes. Sektor 2 ist Yellow. Sektor 2 ist Clear. Sektor 2.0 sauber der fährt sauber in meinen Windschatten so wie ich bei dir ja aber vorne komme ich nicht ganz ran an den Windschatten da wir werden nicht lange halten können sie ja ich weiß der ist schon an meinen Arsch dran ich weiß nicht was ich machen soll ausfallen ja aber mit sauberen Mitteln wird es schwierig nicht ja ich lauf auf dich auf aber du bist aber auch schnell ich bin vielleicht in eine zwei Stellen schneller als du ja bei vier der Zeiten fahr ich hier ja aber jetzt nicht mehr hab gesehen oh incident da war ja echt nicht ja ey warst du weit raus nein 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 still there clear right come on Thomas nicely done you've got half your fuel left einfach bremser und du hast verloren einfach bremser und du hast verloren 0.7 0.7 0.7 that's five minutes to go come on keep it together we'll be on the podium here ja ja wirst du auch alle Hände voll zu tun haben mit Davis ja sicher p2 ja sicher p2 ja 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020